Vorsicht, Team Blau! Ich bin hier, um dich zu beschützen, Ludwig Läder! Ich bin hier, um dich zu beschützen, Ludwig Läder! Wärter, du beharrst darauf, dass ich die Galaxie anfangen will. Gestattest mir aber nicht zu wählen, wem ich vertraue. Oh, wie dumm hältst du mich? Ich weiß nicht, was ich für euch verstehe! Ich traue mich!